Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu. Hi. Schee, VLEX Sponsorauto. Das is unser VLEX E-Sports Auto. Nein. Vorn Pappalom, hinten Pappalom, überall Pappalom. Ja, nur weil du überall deine Pappel draufhaust, heißt das nicht, dass das unser Auto ist. Jo. Na. Na, Schmarre. Es is mei VLEX-Auto. Genau. Danke. Schee. Dei is 100% der Audi. Na, ich fahr en Nissan Skyline GT. Ja, aktuell, aber ja, dei VLEX-Auto. Ja, schee. Ja. Bin mir übrigens auch nicht sicher, wie das Auto hinhaut. Ich sag's gleich. Na, kannt so ein Ford Capri werden. Capri-Sonne? Schon wieder? Schon wieder? Mein Gott, hau doch ab. Schwanz links, Schwanz rechts. Aha. So will ich das. Aha. Mando? Ja, bin wieder da. Man sieht ihn einfach nur so, wie er grad seinen Waldausflug macht. Wandertag mit Mando. Ah. Göttlich. Oh Gott. Wart, komm schon wieder. Bin wieder da. Oh, hey, grüß dich. Was machst du? Ich hab kein Handling. Ach so. Ja, das ist schlecht. Also bei der Strecke. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oh Gott. Entschuldigung. Ah ja, super. Supi, supi, geil. Es hat mich zu wenig gekostet. Es tut mir leid. Glaub ich. Es tut mir leid, Pocahontas. Okay. Oi, oi, oi. Locker. Easy. Wenn's grad rausgeht. Oh Gott. Ich kann die Kurven nicht Vollgas fahren. Es geht nicht. Ich schon. Ich nicht. Nein! Ja! Huh. Also ich kann's Vollgas fahren. Ich nicht. Manu, da kommt eine scharfe Rechtskurve. Ja, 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 schon gesehen. Kriegen wir hin. Muss nur mit dem Auto umgehen lernen können. Das ist der lernen können. So an sich war er ja nicht schlecht. Nicht? Na! Ja, er ist wahrscheinlich sehr schnell. Oh, brutal. Siehst du, wie hinter der Fahrzeug? Ja. Huha! Meine Beschleunigung ist bei 10 von 10. Das ist eine Rakete. Nice! Mein Auto ist eine Rakete, aber wenn's in Kurven geht, dann macht man einen Waldausflug. Das ist so typisch bei Raketen. Also, wenn nicht schnell, ja, dann macht es einen Abflug. Na. Ist kein Wunder nicht. Ich wollt Rennreifen auffi tun. Hab ich wirklich vorgehabt. Ja, die hab ich drauf da. 100 Leistungspunkte. Was? Aha. Uff. Und dann hab ich gesagt, okay, nein. Jetzt halt Standardreifen. 100. Was hat denn der für Luschi-Reifen um? Ich weiß nicht. Kann aber auch dran liegen, deswegen, dass ich kein Handling nicht hab. Ja, kann das sein. Mein Gott. Deswegen wird die Strecke jetzt wahrscheinlich ziemlich kacke. Ich hab's nicht angeschaut, das wird schon. Das war Absicht. Es wird schon werden, sagt Frau Kehren. Wenn du das fragst, dann in der Regel. Ihr startet schon wieder so weit vorn. Ja. Die Kleinen muss man ein paar Vorteile geben. Ja, das stimmt, weil ich bin neben dir. Ich war neben dir. Du bist raus? Bauabsperrung anschauen. Ah, okay. Warum tut man das so? Qualitätskontrolle. Ah. Na, hoppala! Nicht den Mini mitnehmen! Oh Gott. Oh. Mando? Ja. Bist du eh so weit vorn? Ja, ja, freilich. Ich kann meine Schwächen kompensieren auf der kurzen Geraden. Ich kann meine Schwächen kompensieren. Oia, Zuckerle! Sorry, da is kurz der Japaner in mir ausgebrochen, Alter. Ey! Wow! Ich krieg noch nimmer gefangen. Was war denn das? Ich war neben dir. Du bist voll eingeschlagen in mich. Ich war neben dir. Oh Gott. Oh Gott. Ich weiß nicht, was du getan hast. Es war schmerzhaft. Ich fahr grad e Much zusammen. Er kann schon wieder nimmer. Bei mir is eh schon wieder Bude Ende. Oleg! Oleg hat frei. Wirklich. Was is mit deinem ersten da? Können wir den einmal holen da? Oh Gott! Um Jesus Maria! Oh, voran. Wie war das? Auf der Streck kannst Probleme kriegen. Ja, jetzt nimmer, jetzt geht's dann gradaus. Jetzt is dann Bude, Bude, Bude am Arsch. Ich sag, ich kann meine Schwächen kompensieren. Oh Gott. Alles gut. Hallo. Alles gut, bin wieder da. Ja, ich hab mich auch kurz verabschiedet. Ja, aber nicht so hamisch wie ich. Nein, du warst ein bisschen weiter draußen. Sag ja. Nein! Nein. Nein! Ich glaub, da is etwa dein Toyota da dran gefahren, der vorbeigekommen is. Nein! Oh Gott! Nein! Jetzt werfen wir's Rennen noch weg, sag ich mir. Beide fahren wir im Baam dran. Ah. Gewonnen haben wir's trotzdem. Ich scheiß mich an. Wir müssen uns ein wenig besser konzentrieren. Jetzt is eh schon wurscht. Ah. Das Haulix Werbebandenauto is, glaub ich, auf 900er Stärke ausgelegt. Also in deinem Rennen war ich ein sehr guter Erntehelfer. Erntehelfer. Kannst bei mir bei Stardew Valley anfangen. Juhu! Ah, das Auto is einfach. Apropos. Das Auto taugt irgendwie nix, aber irgendwie is trotzdem cool. Aber is auch cool. Ja, ja. Das denk ich mir bei dir eh. Ah, wo is dein Apropos? Verzeih. Apropos, heut is Sunndag, gell? Genau. Was gibt's denn heut zum Essen? Ich weiß es nicht, weißt du das? Ich weiß schon, heut gibt's großes M. Wirklich? Mhm. Meinst du in Schachtelzeppi? In Schachtelwirt, genau. Na, wirklich? Ja. Na. Doch. Nicht allzu eng mit. Okay. Passt. Ah, super. Was denn? Oh Gott! Bitte! Bitte Gott, Elisabeth! Kommst du nochmal? Ich frag für einen Freund. Ich hab nach hinten geschaut. Ich frag für einen Freund, kommst du nochmal? Ja, ich glaub schon. Okay, alles klar. Oh je, oh je, bin ich vorbeigeschäbert. Man sieht einfach nur noch ihn im Hintergrund, wie das davorzeigen lässt. Nein! Scheiß NPC-Auto! Das hab ich mir in den Jordan aufgeschossen. In den Jordan. Was treibt's denn da? KI! Ah. Du gehst weg oder lässt das bleiben? Geh weg. Es kann nicht sein, dass es jetzt so kurvig wird. Boah. Zeigt der vor mir um. Okay, alles klar. Oh Gott. Also zeigen tut er mir Auto wie ein Weltmeister. Aber das Handling. Oh, das is ein wenig gewöhnungsbedürftig. Oh Gott. Oh, kleiner Ausflug. Passt. Hey, Fähigkeiten. Rang 16. Na, schau her. Er macht mich fertig. Oh Gott. Kleiner Ausflug. Ausflug. Aber wie weit, dass du noch vira kommen bist. Zack. Ja, vor allem wie ich fahr. Ja, das weiß ich net. Das sag ich net. Ja, gfrei di. Hui, ab ins Ziel. VLX, Surprise, Motherfucker! Ah, mehr wie Achter is net drin, tut mir leid. Ach, nix. Entschuldigung. Du bist Dritter. Mehr wie dritter Platz is net drin. Ja, also Manuel is okay, das langt echt. Ja, mein Gott, kann mal passieren. Das is schon okay. Ja, das passt. Heizack, war das ein Rennen. Zum Aus- und Davor. Ah, is da mit C. Jetzt hauen wir ab. Wirklich? Machen wir Forza wieder zu für heut. Ja, stimmt eigentlich. Bevor es nochmal anstürzt. Genau. Na. Reise in die Nacht abgeschlossen. Und Reise in Jerusalem. Mit dem Rennen, beziehungsweise mit dem Event, haben wir die Herbstmeisterschaft wieder mal abgeschlossen. Und als nächstes kommt dann am Mittwoch wieder mal der Winter. Winter, Winter Wonderland. Mando freut sich schon. Das hört man. Na gut, aber ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal ein bisschen gefallen. Und wir sehen uns dann am Mittwoch zu einer weiteren Folge Forza Horizon. Und am Montag gibt's dann wieder, wie gewohnt, Raft. Und damit sage ich bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Das is mein Spruch. Tschüssikowski. Blöder Wichser. Ich hab mir das von dir so schön angeschaut. Jetzt ist meine Kamera verrückt. Huh. Warum dreht's durch? Nein. Der Greenscreen ist nicht ganz green. Ja, du bist auch nicht mehr ganz green. Arrivederci, ciao. Tschüssikowski.